Leute, herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Heute spielen wir eine Runde Subway Surfers, aber nicht eine normale Runde, sondern wir dürfen kein Gold aussammeln. Okay, so. Manchmal ist es auch nicht möglich. Ja, guck, das ist nicht möglich, Junge. Och Mann, ist das... Okay. Kriege ich noch eine Chance, weil das war vollkommen unmöglich. Ich will noch einmal eine Chance haben, okay? Einmal noch? Okay, danke. Hä? Wie soll ich das denn machen? Ist das gottlos? Ja, okay, ciao Leute. Das war's mit dem Short. Bis zum nächsten Mal. Ciao.